Halli, hallo! Herzlich willkommen da zurück bei Sims 4. Und ich sehe gerade, ich habe viel zu wenig Frames. What? Jetzt sind wir wieder bei 60. Jetzt sind wir bei 49. Jetzt sind wir bei 60. Okay, also solange wir bei 60 sind, ist ja das gut. Was ist passiert in der letzten Folge? Ganz einfach, der Troll ist, dem ist ziemlich unwohl. Er müsste nämlich unbedingt aufs WC. Das ist ja gerade der Troll. Seine Hygiene ist zum Davonsäckeln. Und zwar im wahrsten Sinne vom Wort. Drusilla, sie ist ein bisschen am Bützeln und machen, am Tun. Das finde ich tipptopp. Und dann kann sie eigentlich schon wieder weiter schreiben üben. Weil aus ihr wollen wir jetzt noch zusätzlich eine Schriftstellerin machen, zu dem, dass sie ja sowieso schon eine Malerin ist. Und mal schauen, wie der Karrieregang wird. Ah, wir haben ja noch ein Buch lesen. Jetzt, wo ist das Malen nach Zahlen? Geschichte der Malerei. Ja, ich denke, das ist in Ordnung. Das soll sie dann. Ah, unsere Putzgehilfin ist da. Ja, du mal ein bisschen putzen, gell? Drusilla ist immer noch am Schreiben üben, das finde ich tipptopp. Jetzt, wer ist das so? Keine Ahnung. Eigentlich habe ich ja mal vor, da ein bisschen aufzustocken. Wir haben aber nur 3500 zur Verfügung. Jetzt frage ich mich, wäre es echt vielleicht besser, wenn ich selber würde einfach mal einen Grundriss zeichnen? Oder wenn wir gerade mit fertigen Elementen arbeiten? Ich weiß es nicht. Schauen wir uns das Ganze doch mal schnell an. Und zwar soll ja das ein weiteres Stockwerk geben und. Ach Gott, wo haben wir noch die Spieloptionen? Audio. Da hat es mir irgendwie alles zurückgestellt und ich habe keine Ahnung, wieso. So. Etwa so sollte es ein bisschen angenehmer sein für uns alle. Wieso das passiert ist, ich habe keine Ahnung. Ist irgendwie ein Update rausgekommen oder so? Ich weiß es wirklich nicht. Ja, eben, ein weiteres Stockwerk. Und zwar, wie macht man das? Ich habe keine Ahnung. Baumenü. Ich würde gerne Wände und leere Zimmer. Genau da habe ich gesucht. Machen wir noch 540. Wie viel? Nein. Raumtool, genau, das habe ich gesucht. Wie viel würde denn das kosten, wenn ich jetzt das so würde machen? So. Das würde 3100 kosten. Wir haben 3500 zur Verfügung. Ist das auch gescheit, was ich da mache? Ich weiß es nicht. Also. Was ist das, der viereckige Raum? Also es ist einfach so. Das ist natürlich ziemlich blöd. Nein, das ist auch nicht blöd. Nicht gerade da, wo ich mir erhofft habe. Raumtool, ja, das ist eigentlich schon das, was wir brauchen. Jetzt könnte man einfach sagen, ja, wir müssen jetzt einfach mal da einen kleineren Raum machen und dann bauen wir an, aber ich weiß nicht, ob das gut kommt. Ja, nein, ich lasse mal. Da ich mir sowieso momentan überhaupt nicht. Was ist jetzt da los? Wieso? Was? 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 Dach, kein Dach, Dach, kein Dach. Ja, nu, wie auch immer. Wieso ist die Sache nicht mehr rum? Ja, ist das Gleiche eigentlich. So, das, nein, wieso geht das jetzt? Ich würde dich gern. Ist jetzt das da, was ist jetzt da passiert? Was ist jetzt da für ein komischer Bug gewesen? Ich habe keine Ahnung. Ah, Drusilla hat Level 3 erreicht von der Schreibfähigkeit. Das ist doch schon mal sehr gut. Dann tut mal aufhören üben, schreiben und geh mal ein bisschen etwas lesen. Was haltest du da davon? Sie liest und macht und tut, aber irgendwie geht da nichts. Wieso nicht? Ich weiß es nicht. Anscheinend ist das Buch nicht gerade sehr interessant. Ina. Mal, eigentlich müsste da die Malerfähigkeit aufgehen, aber vielleicht hat sie schon zu viel, also vielleicht weiß sie schon zu viel von dem Zeug. Wie kann ich das Teil verkaufen? R? Nein. Okay, Inventar, Inventar. Wo steht der Inventar? Ist der Inventar bei I. Alles klar, verkaufen. Zack, weg. Ja, verkaufen das Zeug. Kann man da irgendwie eine Schnelltasten oder so? Nein, anscheinend nicht. Wie auch immer. Dann schauen wir doch einmal, ob wir noch ein Buch kaufen können, das sie ihre Malerfähigkeit ein bisschen verbessern kann. Das ist unter Fähigkeiten. Comedy, Comedy, Fitness, Fitness, Geige, nein, Geschicklichkeit, nein, das haben wir auch schon. Gärtnern, Klavier, Klavier, Kochen, Logik, Logik, Malen. Malen ist eine Kunst. Ja, würde mal sagen, dann kaufen wir doch mal eins. Alles klaro. Und dann haben wir jetzt das im Inventar, oder wie ist das? Ja, wir haben es im Inventar. Dann kannst doch du das gerade mal schnell lesen, was meinst du? Statt da rum zu essen. Ja gut, sie hat ja natürlich schon ein bisschen Hunger, aber wieso ist sie denn nicht fertig? Das verstehe ich nicht. Jedenfalls, ihre Fähigkeit geht um und durch das Essen, so, lass doch nicht einfach ein Essen rumliegen. Ich verstehe das nicht, wieso dass sie das macht. Sie hat Rückenweh anscheinend. Und sie fühlt sich sehr unwohl. Dann leg doch einfach das Buch weg, Mädchen. Was ist mit dir los? Ja, jetzt isst sie. Ja, dann ist fertig. Das ist mir jetzt eigentlich auch gleich. Ja, jetzt darfst du aufs WC, gut. Oh Mann, ernsthaft? Das geht ja gar nicht, so Zeug, ey. Du bist selber schuld. Sehr beschämt. Ja, dann versteck dich doch da mal. Nachdem du dich duscherisiert hast. Und dann kannst du eigentlich gerade noch ein bisschen schlöfeln, weil die Energie von ihr ist ja ziemlich unten. Der Troll kommt jetzt bald von der Arbeit heim, dann kann er doch einmal. Was kann er machen? Ah, sie ist jetzt eingeschlafen. Der Troll ist heimgekommen mit 624, 624 langt einfach nicht, so leid es mir tut. Ah, Mann. Das ist eine Baustelle, die Familie. Oh nein, dann ist falsch. Falsch, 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 falsch. Ich kann eigentlich den Troll wählen. Genau da. Geh mal gut duschen zuerst. Du stinkst. Dann Energie sieht auch nicht mehr sehr gut aus. Spaß sieht auch nicht mehr sehr gut aus. Dann würde ich sagen, er soll doch ein bisschen spielen. Ja. Ja, mal. Dann Sportspaß, Spielturnier mitmachen. Mal machen wir bei einem Spielturnier mit, bei einem Anfängerturnier. My Sims Go Anfängerturnier. Das ist, glaube ich, sein Lieblingsspiel. Bin mir nicht ganz sicher, aber ich habe es gemeint. So. Gut, also, tust dich mal schnell duschen. Stunde lang. 2, 3. Das geht ja ein Zeitchen her. So, und jetzt kann er spielen. Mal schauen, wie weit er kommt. Ob er wieder rausgeht aus dem Turnier. Irgendwie, ich weiss nicht, irgendwie kommt man da noch näher. Mit Y. Ah, okay. Plus auch nicht, nein. Sehr eine interessante Schrift, muss ich sagen. Also ich meine, das Spiel an und für sich ist ja schon recht durchdacht. Der dritte Platz ist gar nicht so übel, aber es gibt noch jede Menge Platz für Verbesserungen. Okay, hat er etwas gewonnen in dem Fall? Anscheinend. Ich weiß es nicht. Sieht man das da irgendwo? Nein, sieht man nicht, hä? Ja, wie auch immer. Du kannst eigentlich mal weg, oder? Du auch. Ja, wie sieht's aus? Es sieht ziemlich scheiter aus, aber er ist wenigstens mal zeitig ins Bett gekommen. Was bedeutet, dass Drusilla jetzt aufsteht. Wieso? Schon wieder? Der Gang doch. Boah, hat die einen Ranzen bekommen, ey. Das gibt's doch gar nicht. Tripna. Ja, du bist jetzt auf dem Töpfli. Mach. Da könntest du eigentlich noch schnell etwas essen. Öffnen, mal schauen. Ja, da hat es noch etwas. Nimmst du dir mal ein Stückchen. Dann geht es dann auch wieder gut. Hey, hat die einen Ranzen. Also so kommst du bestimmt Rückenprobleme über, Mädchen. Das hätte ja verboten sein, so etwas. So, ich wollte eigentlich nur, dass die Nacht so schnell wie möglich durch ist. Und jetzt will sie am PC. Im Internet surfen. Für was? Du könntest jetzt mal anfangen schreiben, jetzt wo du sowieso schon mal wach bist. Ah, Entschuldigung, schreiben. Aha. Für was? Ich komme nicht raus. Nein, es schreibt doch ein Kinderbuch, und zwar für Kind, Kurzgeschichten. Kind, Kurzgeschichten, machen wir ein Kinderbuch. Sie soll doch ein Kinderbuch machen. Wie würdest du dieses Buch beschreiben? Nennen wir es doch Drusilla und die sechs Zwerge. Und nicht, das ist ein Kinderbuch, sondern das ist ein Zwergenbuch. Wie hätte es auch anders können sein, oder? Gut. Schauen wir mal, wie weit dass wir mit dem Buch kommen. So viel ich weiß, kommen wir dann nachher Tantiemen über für das Ganze. Da haben wir für Drusilla wenigstens schon mal eine ein bisschen einigermaßen sichere Einkommensquelle. Weil die Malerei, ich weiß nicht, aber irgendwie dunkt es mir, in der Malerei kommt sie einfach nicht so ganz weiter. Sie hat eigentlich schon wieder Hunger. Ei, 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 die Frau, ey. Was haben wir noch? Wir haben, was? Nein, wir haben nichts gekocht, wir haben öffnen. Dann soll sie doch dann nachher nochmal ein Stück nehmen. Wie sieht es beim Troll aus? Troll ist die Energie eigentlich schon recht weit oben, aber der Hunger und die Blase, also müsste ich unbedingt mal aufs Töpfchen gehen. Und dann vielleicht auch etwas nehmen. So. So, also. Was für eine Errungenschaft. Drusilla hat ein komplettes Buch geschrieben. Es wird in ihrem Inventar abgelegt, damit sie es jederzeit lesen kann. Drusilla kann es auch veröffentlichen. Klicke einfach auf den Briefkasten. Ich habe jetzt auf den Briefkasten geklickt. Wieso geht das nicht? Die Qualität ist ausgezeichnet, also ziemlich sicher wird das ein rechter Hit. Ich würde sagen, du musst doch mal verkaufen. Was? Ich komme nicht raus, was? In Weltplatz hinweglegen. Lesen. Selbst veröffentlichen. Ach so, denn. Veröffentlichst du dein Werk selbst, werden dir jeden Tag geringe Tantiemen gezahlt. Ja, so wie ich das vermutet habe. Dann machen wir doch das gerade mal. Wieso auch nicht? Und sie ist immer noch sehr beschämt und das geht noch ganze 4 Stunden. Was ist los? Oh, sie hat wieder mal. Sie hat wieder mal Troll, du bist ihr Mann. Komm du das bitte aufwischen. Hat er jetzt gerade dabei gelacht? Hast du jetzt gerade dabei gelacht, junger Mann? Weißt du, du könntest eigentlich noch mal schnell schlafen. Das Schläfchen machen. Und, oh, ich habe noch eine Idee. Ich habe noch eine Idee. Wir wollen ein bisschen die Logik steigern von dem Mann. Da können wir doch da mal schnell unter Aktivitäten und Fähigkeiten kaufen wir doch einfach so ein voll fettes Schachbrett. Aber vielleicht nicht gerade das fetteste auf dieser Welt. Wie kann man jetzt das schon wieder drehen? Ich habe es vergessen. Wie kann ich das drehen? Was? Ich würde es gerne drehen. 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 Q und E auch nicht. Wie dreht? Aha. Alles klar. Okay, ich würde sagen, wieso nicht gerade da? Genau. So. Was, 1000? Oh nein, ich habe es teurer ausgewählt. Scheiße. Ja, kann passieren, gell? So ist das Leben. So, also der Troll ist wieder am Pennen, weil er muss ja dann schon bald wieder aufstehen, um zu arbeiten. Sie ist immer noch am Duschen, nach wie vor. Okay. Ah, und jetzt hat sie noch die Dusche gestellt. Hey, die Frau, echt, Mann. Ich glaube, der verpasse ich jetzt den gleichen Job. Ja, der ist er halt nicht voll bei der Sache heute, aber er muss das jetzt reparieren, das geht nicht anders. Troll, tut mir leid, ich muss dich wecken. Aber es geht mir ja eigentlich recht gut. Und bang! Repariert. Da nimm doch mal ein Stückchen von dem feinen Hamburgerkuchen-Dings. Dann kann ich das da wegräumen. Und das kann sie nachher noch fertig lesen, das finde ich gut. Und jetzt, Troll, könntest du nach dem Essen dann mal. Jetzt brauchen wir noch Stühle, ernsthaft. Oh Gott, okay, dann kaufen wir halt Stühle noch. Stühle, wieso sind die eigentlich nicht da drin? Ja, nur, da ist halt so, Komfort ist das wahrscheinlich. Da sind Bett drin, ich wollte aber Stühle. Ja, die wären natürlich ziemlich geil, aber können wir uns nicht leisten. Nein, normale Stühle wollen wir, normale. 320 Stutz, ey. Geht's eigentlich noch. So, die sehen aber relativ gemächlich aus, dingsig aus. Ihr wisst schon. Gemütlich kann ich sagen, genau, gemütlich. So, und jetzt kannst du da doch einmal. Was? Wieso nicht? Hey, sorry, aber jetzt, ich raff's grad voll nicht. Wieso sind nicht genug Stühle rum? Was? Nein. Was läuft? Ich wollte den verkaufen gern. Wie kann ich das Teil verkaufen? Muss ich das da oben irgendwo klicken? Haus verschieben, nein, morgen was? Vorschlag haben wir. Prüfhütte wählen. Ja, alles wunderbar, aber ich würde es gerne verkaufen. Wie kann ich das Zeug verkaufen? Ah, da jetzt endlich. Verkaufen und verkaufen. So. Wie bin ich jetzt da reingekommen? Ich habe keine Ahnung. Wir brauchen die Stühle anscheinend. Anscheinend haben wir vorher keine Stühle gehabt. Ich habe keine Ahnung, wieso nicht. Mal schauen, vielleicht von draussen müssen wir halt Aussenstühle haben. Einmal, zweimal. So. Vielleicht funktioniert jetzt das endlich. Jetzt funktioniert's! Geist fokussieren, spielen. Okay. Das ist eigentlich da, was ich wollte. Ah nein, da natürlich. So. Und sie ist am Gamen. Was? Wieso bist du am Gamen, Frau? Die muss natürlich schon wieder aufs Töpfchen. Hey, was ist mit dieser Frau, ey? Da, gehst du mal aufs Töpfchen. Hörst auf Gamen, weil sonst passiert's wieder. Der Troll, wie sieht's aus mit dem Troll? Der Troll will einfach ein bisschen plaudern. Eine tiefgründige Unterhaltung will er mit dir. Eigentlich könntest du ihr mal den Tag verschönern, was haltest du davon? Und streng vertrauliches Geheimnis, genau. Wir wollen ja den grünen Balken auch weiter oben haben. Küssen wollen wir sie noch. Dann eine brillante. Oh, mit Baby fühlen, genau. Baby fühlen. Dann knuddeln und was wollen wir noch machen? Zuneigung ausdrücken. Bewunderung ausdrücken. Da ist etwas Romantisches. Soll jetzt mal, was haben wir jetzt da für Zeit? Oh, er muss jetzt bald wieder gehen. Die ewige Liebe erklären haben wir zwar schon tausendmal gemacht, aber tun wir wieder einfach mal eine Massage anbieten da. So, dann haben wir doch die Aktion noch schnell durch. Und jetzt muss er auch wieder arbeiten. Der arme Cheib, der ist immer am Arbeiten. Oh, Harfin Wanu. Fambo Fuba. So, und tschüss, Troll King. Troll. Mit seiner steincoolen Brille, die eigentlich ziemlich scheiße aussieht. Oh, Grasha. Und so, jetzt müssen wir mal schauen. Drusilla, wie sieht es bei dir aus? Da, Buch lesen noch können. Also jetzt ist jetzt erstmal, ich lasse jetzt mal zuerst fertig essen, weil sonst bricht sie dann wieder ab. So, und dann kann sie mal Kunst machen, lesen natürlich. Genau. Weil wir wollen ja, dass sie ein bisschen steigt, dass sie ein bisschen bessere Bilder macht, weil also da immer die 75 Stutz, die sie da reinholt, das ist einfach zu wenig. Oh, what? Was? Wie haben die gesagt? Was? Wo ist da da? Drusilla platzt vor Freude, ihren Nachwuchs zu sehen. Okay, ja, was muss ich jetzt machen? Ich habe keine Ahnung. Ja, ich denke, was muss ich da? Schwanger in den Wehen, versuchen zu Yekla. Wegen Versuch, Baby zu machen. Es geht los. Hat jetzt Bier gerade das Telefon? Ah ja. Nein, jetzt ist gerade. Nein. Nein, jetzt ist schlecht. Jetzt ist gerade schlecht. Jetzt ist gerade sehr, sehr schlecht. Sie ist sehr müde natürlich auch. Sie muss sich bald ausruhen. Ich weiß nicht, kann sie schlafen, während sie in der Wehen ist? Ich weiß es nicht. Probieren wir es doch einfach mal schnell aus. Wir wollen auch die Energie aufpushen. Oh shit, hey, wie das Zeug runtergeht da. Wie sieht jetzt das aus da? Wehen? Noch 27 Minuten. Was? Was? Drusilla bekommt ein Baby! Boah, hat die einen Ranzen, Mann! Oh, grad direkt in die Wiege nie. Oh, Waxwin. Oh. Das sieht lustig aus, ich habe jetzt mal einen Screenshot gemacht. Oh. Ah. Oh, Nibbana. Oh. Das sieht gerade ein bisschen komisch aus. Der Vorname, wie sollen wir unser neues Baby nennen? Wie wär's mit ich weiß nicht mal, was ist das? Ein Junge! Es ist ein Junge, Geburt, Leben, das Universum und alles warten. Es wird ein langer Weg, Kind. Drusilla hat soeben einen Jungen zur Welt gebracht. Dieses Baby braucht einen Namen. Wie möchtest du ihn nennen? Wir nennen ihn doch einfach nach dem Gericht, wo wir zuletzt gegessen haben. Burgerkuchen. Und der Nachname ist natürlich King, ist ja klar gewesen. King, Bindestrich, King. Weil sie hat ja auch King geheißen gehabt und der Troll hat King geheißen gehabt, darum heisst der Burgerkuchen King King. So, ich denke, das ist. Was? Sie hat Zwilling. Sie hat Zwilling. Du gehst fast gerade über. Gut, dann nennen wir Inhalt. Wie nennen wir ihn? Ja, der zweite, wie nennen wir denn den? Jetzt bin ich gerade ein bisschen überrascht über das Ganze. Ich habe mir ja gar keine Gedanken darüber gemacht. Muss ich ganz ehrlich sein. So. Der Löli King. Ja, und der hat nochmal einen Nachnamen. Das ist tipptopp so. Zwilling. Jetzt haben wir aber das Problem. Weil jetzt fehlt uns nämlich ein so ein Burgerkuchen King King. Jawohl. Und ja, super. Woher will sie denn der andere Balk tun, Mann? Oh, e-boy. Oh, sieht noch schön fast schön animiert aus. Mobna! Ja, ist gut, ist gut. Ah, das hat es automatisch gerade gemacht. Das ist ja unbedingt, das ist noch besser. Also, wir haben jetzt ganz neu in der Familie den Löli King und den Burgerkuchen King King. Das ist doch wunderbar. Ich freue mich. Freut ihr euch auch so wie ich? Ja, das ist doch genial. So, wir lernen jetzt Drusilla Stepfilo verwenden. Währenddem sie das macht, Tue ich mich schon mal verabschieden von euch. Ist jetzt ein bisschen eine chaotische Folge gewesen, wie die letzte eigentlich auch schon, muss ich ganz ehrlich zugeben. Aber es ist okay. Es ist absolut okay, weil vor uns sehen wir den Löli King und den Burger King King. Und mit diesen wunderschönen Bildern verabschiede ich mich von euch. Und wir sehen uns bei der nächsten Folge. Bis dann. Ciao, ciao.